Priest, du kamst. Chill kurz. Ich glaube, das sollte klar gehen. Besseres Matchup auf jeden Fall als Dissefere. Gnom. Es ist zu weit entfernt. Falsches Gefühl holt mich raus. Gutes Gefühl. Nein, sie stehen nicht voll da drin. Ich kann die von hier locker easy ankasten. Sobald du ready bist, mach komm. Ich bin gepetzt dann. Ich kann DK noch nicht. Clown DK jetzt. Ich will einen Klon bekommen. Der getrinket, der kam? Kommst du dir? Kannst du blind einfach? Ja, wenn er kommt. Ich schwinke das. Oh, jetzt zieht Stranglator von mir. Fuck. Soll ich vorbeikommen kurz? Should be fine. Blind den hier. Okay, nice. Ich kann hier hinten routen erstmal. Fuck. Weiß nicht wo sein. Der macht dich solo. Nee, ich komm vorbei. Ich hab dich nicht. Jetzt. Passt. Ja. Clown DK. Die machen dich leer. Du musst rumkommen. Ja, ich kite den DK. Hab dich, hab dich, hab dich. Ich kann's wieder rein. Clown DK hier? Nee, ich krieg's nicht. Versucht DK zu klonen. Willkommen. Na, hier gegript. Wird's wieder rein kommen hier. Reclown DK. Full 4. Pad hol mich raus. Komm schon. Ja. Raus. Geroutet. 4 ab in 08. Ich klob hier. Ich kann gleich wieder klonen. Willkommen. Reclown DK hier. Mal der MS. Was? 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 Root DK. Wenn du freestun kannst. Stun jetzt. Nice. Und DK wieder voll klonen. Hat 4 ab. Pass auf Wing 4. Oh Gott, dann nicht. Weißt. Aber aufgepasst. Feral. Redstone. Ist Feral? Ja. Ja. Ah, hier können wir einfach auch nicht so trainen. Ich weiß nicht ob Feral's aktiv suchen oder ob die eher so passiv irgendwo in der Ecke hängen. Müssen wir mal Feral Gameplay angucken. Pounce Feral im Opener dann einfach. Ja, ich open ihn einfach hier. Mal direkt neben mir. Clown ihn drauf. Nicht behaupten. Oh mein Gott. Ich hab irgendwie... über meinen Blind gefett fingert. Die trinketen direkt. Ich muss PvE halten. Ich kann jetzt nicht. Nicht cloaken? Bisschen leid. F***. Gauge gedodged. Ja. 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 Ich weiß es nicht. Ja. Ich kittne den hier. Oh. Moment. Ich bin jetzt aber auch. Ja. Ich muss PvE halten erstmal. Ja. Das ist halt... Ja. Ich mach gar keinen Schaden an dem. Ich kann ihn gar nicht treffen und sowas. Das ist halt... Ultra Aids. Feral will auf mich. Dann kannst du auf den Charming gehen. Ja. Ja. Ich mein der kann mich halt auch kippen. Ach come on. Habs jetzt bekommen. Ich glaube ich muss halt irgendwie ja... Krieg's... Krieg ihn nicht gerät. Jetzt meh mir. Ich... Guck dir das an. Das ist halt Sadness. Ich hab halt keinen Sprinter gerade noch. Bro. So. Okay. Damit ich dranbleiben kann. Ja. Ja. Clown. Fäll drauf. Ich kann gleich am Ende ziehen, wenn du da rankommst. Aber... Ich muss den Charming maybe routen. Warte mal. Das... Root hat relativ viel Range. Ich versuche ihn zu routen. Ah. Split. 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 Okay. Das ist die Strat. Glaub ich. Fullclown auf mir. Das ist der kann dann einfach weggehen von mir. Ja. Ich trinke das, Alter. Ich trinke das. Clown Farr. Komm. Ich werde Farrer rein in... Ich versuche den Charming für dich zu routen. Ich hab's auf Sprinter. Nice. Might be big here. Ich werde den Farrer gleich NS7. Ja. Kannst du... Wenn er trinketet... Dein bleibt. Bleib, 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 bleib. Ja. Okay. Ich mach big damage. Haben wir nichts. Ich hab... Kann nicht direkt drauf klauen. Ah. Nice. Okay. Ja. Have fun, Broys. Have fun. Free stroke. Ah. Sub. Ist die von gerade. Ja. Aber die Map ist okay. Können wir nicht so hart abusen. Können wir nicht so hart abusen. Open einfach. Ja. Wird halt eh irgendwann... Gedanzt. Gedanzt. Wurde ich, strinketen? Ja. Nein, ich trinket. Wahrscheinlich irgendwie viel hat gleich. Er kriegt einfach voll mein Control hin Clown Priest Re-Clown Priest Re-Clown Priest, noch einmal Er ist mehr für Priest Er ist Pariut Darf ich heute auch mal spielen? Ich würde gerne einmal spielen Ah, den Zap hinkriegt, naja, ich bin gedotted, kein Zap Stance hat er ab, ne? Ja Vorsicht, du wirst... Ja, ich bin im Dot Du musst rumkommen wieder, komm zu mir Broke läuft mir, hat mich gegaut Oh, ich hätte das Glocken sollen Ich würde just die, like a bitch Und dann läuft er weg, wie ein Hund Ja, dass nach dem Gamer einen Cut machen, die Q triggert auch gerade hart Ach, come on, man Der hat halt Dots auf sich, aber mit dem Schild brecht ihn halt nicht auf sein Staff Ich werde es holen Ich habe das Trinket Ja, den sind zwei Ja, den sind zwei Mhm Ich konnte es cloggen Der will ich irgendwas mit dir machen und dann machen ihn go Wir machen go einfach so Ich kann es trinketen Wurde es nicht, für mich nicht Na komm, lauf weg, lauf weg, du bitch Zu langsam, ne? Ja Ich werde doch verrückt in so einem Matchup, alter Ah, mein Kontrollen Ah, ich habe es zu spät gesehen Kontrollen Ich habe es geholt Es könnte gut sein, gehen Bitte, getrinket Ja, ich bleibe einfach hier Ja, das ist nice Let's go Ich versuche uns zu zappen drauf Mach Ah, mein gebashed, aber okay Fick seine Mutter Fick sie Ja, und seine Omi Fickt euch hier Miesgeburten Echte Der wird die Rüste helfen Der wird die Rüste helfen Ah, du hast Ferry gegeben, nice Big Ja, ja Ah, gereached Wollen auf mich Ich komme zu dir Hat kein Kitten, der aber gerade Gesteppt Moment Augen noch 35 Gehen auf dich Gehen auf dich Oder hast du das ein Setup? Ich weiß nicht Gehen auf dich Gehen auf dich Ah, fuck Jetzt verkackt Ich habe getrinketet Ja, guck, guck, dass du da ans Auge vielleicht kommst Komm, spawnt jetzt gleich Gute Auge Ja Ich bin in die Open Field Ich bin in die Open Field Rock auf mir Danced Geht ne Ich clock sofort danach, ne? Ja Wollen brauche ich nicht mehr? No joke Hat Ferry aber hat clock Fuck Der hat ein Full Dot Ich bin im Schieb Nein, clock Sieben Sekunden noch Dot Ja Kann ich mal hinterher werfen Na Er kommt auch nicht ran Der hat aber keinen Dance grad Bin nicht bekommen Ich habe keinen Trinket Braucht Peels Keinen Trinket dafür Oh, die machen Du musst cloaken, oder? Ja, der kommt nicht ran Der kommt nicht ran Der kommt nicht ran Der Mage meine ich Ja Kommt auch nicht ran Aber Rock kann nicht resetten für 30 Ich werde chasen ihn einfach Also ich chasen Hab dich, hab dich Hast du mich, hast du mich? Okay, nice Ich habe einen Blind Aber ich bin gerade ein Opfer Gauge mich Ja, dance, wie ne? Ich cloake offensiv Naja, musste die holen Oh mein Gott Oh mein Gott Oh mein Gott Lieb Lieb, oder? Ja, ja Easy peasy Holy shit, Leute Ich habe alle Knöpfe gedrückt Ich habe alle Knöpfe gedrückt Ich habe alle Knöpfe, die 이거를 drittst Ich habe alle Knöpfe gedrückt